Bonjour zusammen. Diesmal stellen wir unsere frischen Frühe de Sabine Ischia, Direktorin vom Weso in Strasbourg. Zuerst aber wollen wir in die Rêve, eine ganz spezielle Art im Elsass, Pinot Noir, den wir aber nur in der Gegend von Autrot finden. Bei dem heisst man der Wein, der Rouge d'Autrot. Warum, wieso, das entdecken wir. Seit im 12. Jahrhundert gibt die Art Trivel in Autrot. Beim Weingut Fritz Schmidt sind auf 18 Hektar Ort dem Pinot Noir gewidmet. Ja, hier haben wir jetzt den famösen Pinot Noir Nusana. Der Trivel ist ein bisschen kleiner. Die Beeren sind kleiner als ein normaler Pinot Noir, wie wir finden. Das ist jetzt deshalb, wie sie in der Bourgogne anpflanzen, wie wir hier euch anpflanzen. Der Grund am Fuß vom Odilieberry und der Autroter Schlesser ist auch ganz besonders. Wir haben also einen Boden, den man kennt, Colica. Das ist sehr rar für Rotwein zu machen. Und das ist die Spezialität hier vom Autroter Bonn. Und wir haben auch Eisen in unserem Boden, wo die Polyphenol bringt, für richtigen Rotwein herzustellen. Im Spätjahr sind wir auch geschätzt von den Barrieren, die sehr nah sind. Wir haben wenig Sonne und der Trivel kann sich sehr gut an Maturation bringen, bis wir nach Herbst wollen. Dunkle Trivel mit klarem Saft sollen am Ende Rotwein geben. Der Wein verlangt mehr Arbeit als der Riesling zum Beispiel. Nicht, das wird alle Tage zweimal gemacht. Zwischen 12 und 14 Tage lang. Das ist das Hauptding für ein Farbe und was alles fast drin steckt, rauszuholen. Dass man nachher einen richtigen starken Wein hat und einen richtigen Wein, wo der Käfer hat vom Rouge d'Autrot herzustellen hat. Also ist das eine der wichtigsten Arten für den Wein zu machen. In der Winzerfamilie sind manche Mitglieder von der Confrérie de la Corne d'Autrot, eine jahrhundertealte Geschichte. Der Rouge d'Autrot kommt seit 1109, seit die Mönche in St. Leonard haben Pinot Noir mitgebracht von der Bourgogne. Die erste Brüderschaft ist gegründet worden in Sauren, am Schloss von Aubach. Und dann haben sie das Schloss eingeweiht um 1586. Und Jan Salomon schon ist Rotwein getrunken. Und der einzige Rotwein Salomons ist von Autrot gewesen. Und dann 4 Liter Rotwein trinken zum Horn für die Brüderschaft zu kommen. Und der Rouge d'Autrot entwickelt sich weiter. Wenn es auch nur 4 Produzenten gibt, haben sie gekämpft, bis sie die Denomination Géographique in der Aussie Alsace bekommen haben, 2011. Die Preise können jetzt von 9 bis auf 25 € steigen für Prestigeflaschen. Es ist nicht, dass es nicht existiert hat. Wir haben immer ein paar Cuvées gehabt. Nur, wie es jetzt eine Appellation kommunale ist, hat es mehr, kommen die Leute extra auf Autrot für die Route zu kaufen. Dazu kommt, dass die Produktion auf Bio umgestellt wird. Das ist auch der Fall von der Familie Vonville. Gern empfangen sie Schäler, für denen die Weinproduktion zu explizieren. Ja, sicher schon Rouge d'Autrot, von dem ich gesagt habe, was Sie vielleicht verstehen können, ist, Wein ist ein Naturprodukt, wie von 100% Triebe gemacht wird. Auf Kontakt mit den Kunden können die Produzenten nicht verzichten. Hier repräsentiert der Direktverkauf 80% der Einkommen. Wichtig ist, probieren. Johannisbeeren, wilde Kirschen, Brombeeren. Brombeeren, wie geschlacht ist, das findet man da drin. Das ist ein Wein, wie ein Gürtstückel Fleisch vertraut. Und am Ende vom Essen, wenn man noch einen Rest hat, kann man ein Stück Schokolade dazu machen. Weil im Wein sind die Gerbstoffsäure und im Schokolade sind auch Gerbstoffe. Das sind 2. In der Gemeinde sind 40 Hektar mit Pinot Noir angepflanzt für Autroter Roder. Den Produzenten nach wird die Qualität immer besser. Wir haben den Klimawandel und noch etwas bekannt ist für die Spezialisten, dass der Riesling am meisten leidet, aber der Pinot Noir fühlt sich als wählig. Und von da kann ich nur sagen, für den Autroter Roder ist noch eine ganz gute Zukunft da. Und nicht vergessen, Rouge d'Autrot trinkt man am besten zwischen 13 und 50 Grad, aber alles mit Maß. Sie schafft mit und 4 Kinder und probiert Wissenschaft lustig zu schildern. Sabine Ischia, Direktorin vom Weso in Strasbourg, ist unser Gast bei Frach oder Frech.
Ich bin Sabine Iskia, ich bin Direktorin vom Veso und ich komme von Harlsen. Naturellement. Bist du frech oder frach? Ich bin frach. Mit wem bist du frach? Oh, mit allen, wie wir ein bisschen ambedieren. Und kannst du auch flören? Ein bisschen. Oh, du da über Segel. Oh je. Was redet dich auf im Elsass so? Was mich aufregt, ich glaube, wir Kinder ein bisschen mehr ehrgeizig sind auf unser Land. Und wir sind ein bisschen schüchtern, was das anbelangt. Hast du ein Lieblingswort auf Elsässisch? Schotzele. Und ein Lieblingssprichwort? Eins von meiner Mama, vom kalten Kaffeedampf auf die Maschine. Wer kann denn in der Weso kommen? Alle. Hauptsächlich Kinder, mit den Eltern, aber auch mit den Großeltern. Aber sonst sind wir offen für alle. Ist für dich der Rhein eine Grenze oder ein Treffpunkt? Ein Treffpunkt. Mit oder ohne? Mit allem, was dazugehört, mit Freundschaft, mit Liebe, mit Freiheit, mit Ehrgeiz, glaube ich. Das ist auch wichtig. Auto oder Velo? Velo. Jächte oder Trüdeln? Ich trüdel gar. Was sagst du, wenn die Leute wie noch nie im Weso sind? Dass sie schnell kommen sollen und dass es schade ist, dass sie noch nicht gekommen sind. Hast du noch etwas zu melden? Nein, nichts Besonderes. Merci vielmals.